Start, endlich da Green Jay wieder. Ich habe ja eben meine PS immer noch in der Reparatur. Ich habe jetzt die PS von der Kollegin bekommen und hoffe, jetzt klappt alles. Bis jetzt noch kein Signal gekommen, dass mein Internet wieder mal hart am Abspacken ist. Und dann gehe ich da natürlich mal schnell auf YouTube schauen, ob auch mein Stream da überhaupt läuft. He? Weil sonst wäre das ja ein bisschen blöd, aber ich glaube schon, dass er am Laufen ist. Das hat mir auf jeden Fall da gerade noch gezeigt. So. Was mache ich jetzt da? Ich muss nicht auf Verlauf, ich muss da auf mein Konto. So, da, ja, das bin ich, Green Jay, voll cool. Okay, ja voll, es ist gerade live am Übertragen. Dann hören wir da auch noch mal ganz schnell kurz rein. Ich hoffe, ihr hört mich jetzt da nicht doppelt. Muss ich schauen, ob man mich da überhaupt hört. Jawohl, man hört mich, super. Gut, also, dann kann ich jetzt mal meine Infos raushauen. Ja? Also, wie gesagt, jetzt da ein Zeitchen lang kein PS gehabt und so. Jetzt, oh, ist schon jemand gekommen, das freut mich doch sehr. Und jetzt habe ich aber da wieder eine so zur Verfügung, kann wieder mal ein paar Videos raushauen und so. Und da sich ja ein paar Mal noch Ego-Shooter gewünscht worden sind und so, habe ich mir jetzt mal da, wie wir im Hintergrund schon mal gesehen, die Wolf runtergeladen. Der Kollege kommt so in 15, 20 Minuten dann wahrscheinlich auch noch dazu. Und dann wird das lustig. Also die Videos da im Hintergrund. Fuck. Ich hasse heute echt nicht so mit dem Reden. Es tut mir leid. Die Videos im Hintergrund sehen doch schon mal super aus. Als Monster habe ich auch schon mal gespielt. Das macht fucking Spaß. Allerdings bin ich jetzt da halt so, ja, eben noch ein bisschen alleine dran. Also schauen wir mal, wie das da rauskommt. Ich würde sagen, machen wir mal schnell ein Spiel da. Okay, das ist schön, dass ihr das wollt, dass ich meine bevorzugte Rolle spielen kann. Das finde ich toll. Okay. Aha. Ja, gut. Monster, das ist witzig. Ich mache gern tot. Ja. Ah, meine zweite. Okay, ja gut. Das ist wahrscheinlich so ein bisschen der Tank. Jetzt auch noch eine dritte. Soll ich gerade irgendwie alles auswählen oder wieso startet er nicht einfach Spiel? Komm, es ist lächerlich. Medic bin ich gar nicht gern. Trapper, das nehme ich an, ist Fallen stellen und so. Tönt voll beschissen, machen wir so. Ist das ein Witz? Jetzt nur eine vierte Rolle? Du willst mich doch verarschen, Mann. Ja, es sind alle! Es sind alle! Ich habe alle müssen wählen! Weißt du, es ist nicht so, dass ich einfach kann, ja, das spiele ich am liebsten und sie schauen dann, dass ich das bekomme. Nein, sie schauen halt alles. Ich muss einfach alles noch anklicken, anstatt dass ich einfach kann spielen. Was für ein Scheiß, Mann. Sucht. Oh, armes Spiel, du bist süchtig. Oh, nach was bist denn du süchtig? Wo liegt denn deine Sucht? Ich reg mich gerade wieder mal völlig unnötig auf. Ja, ich glaube, es wird Zeit zum nachher mal eine smoken. Das gehört ja zu meinem Channel, das sind wir ja gewöhnt. Ja, Kolonie, Wasser und Energiewerke. Ja, die Map ja so, sowieso super Map und so. Ja, nein, ich kenne noch gar keine von den Maps. Aber egal, wer interessiert schon. Mhm. Transportschiff zerstören, jeder ein Schiff, wieder fick dich. Riesenmäuler haben sich perfekt an die Wüsten von Ficke! Standardmäßig sinkt die maximale Gesundheit jedes Mal, wenn ein Jäger kampfunfähig wird. Ha, Bitch, ich hab's können fertig lassen. Ja. Ja, immer noch Ladebildschirm. So. Weißt du, das, was so hure kurz geschrieben ist, das bleibt die ganze Zeit dort stehen. Aber alles andere. Cobra. Okay, der brave Cobra ist dabei und Soda Tasty. Soka. Soda. Nennen wir es Soda. Bot übernehmen. Wow! Wo bin ich? Was muss ich machen? Ey Jungs! Was machst du? Enttäusch mich nicht, Vogel. Ja, ich will dich ja nicht enttäuschen. Ich bin zwar kein Vogel, aber... Oh, da sind Monster! Da, gefunden! Die sind ja nicht schwer zum finden. Okay. Alter, chill dein Leben! Chill dein Leben! Chill dein Leben! Ich bin unsichtbar, Bitch! Ich bin eine unsichtbare Bitch, du Bitch! Ha! Au! Oh, Dachi, oh, das ist mal, hoppla! Oh. Das ist ein bisschen größer als die anderen beiden vorher. So, habe ich irgendwie Spezialangriff oder etwas? Wow, ich kann dich schweben lassen, du Fotze! Ja, toll, super. Nice. Ich brauche Hilfe. Hallo, Jungs. Jungs. Jungs, bitte. Jungs. Ficke durch. Fotzen. Komm mich retten, du Hurensohn. Ja, für Huso. Blöder Huso. Komm du, rette. Achtung, Monster, hinter dir. Ich auch, komm. Yeah. Aber, der ist auch super. Irgendwie erlauben die Waffe. Keine Sache. Ist das erlaubt? So, einfach nicht Hey, der Soda ist da. Ah, der Soda. Soda ist etwas Gutes. Ich glaube, unser Generator ist absolut tot. Ja. Alter, Alter! Voll so umgekehrt am Rumballern, Mann. So Gangster-Style da, Mensch die platt machen. So kann man das. Irgendwie hat mich das Monster da an Cthulhu erinnert von South Park. So. Ich bin zurück. Ich bin zurück. Wo ist das Biest? Biatch. Biestiges Biatch. Ich bin schon wieder scheiße Support. Ich möchte nicht sein Support. Ah nein, ich bin ein Medic. Medic, beschissener scheiß Medic. Das ist ein leichter Nordita-Hopper. Der hat keine Chance gegen die Biester. Hui! Au! Hallo? Biesters? Wer jagt der Biesters? Bam! Fotze! No scope, Alter. Profi-Style. Bam, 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 bam. Quickscope in die Fresse. Bam! Ah, ich miss. Auch gut. Hauptsache es tut weh. Oh, das ist gut genau. Du Fotze-Gesicht! Oh fuck, jetzt hinten kommt das Größere von mir. Oh, was verlangt? Ja, Leute, das ist Scheiße! Mach doch! Warum lässt du nicht nach? Hurensohn. Heile Kameraden, ich heile Kamerad, ich heile, ich heile! Ich komme! Komme, wo? Wo? Hallo? Hallo! Heile, heile, sagen, 3 Tage Regen, 3 Tage Schnee, schaut jetzt nicht mehr weh, oder? Mach's mal um oder so. Was du auch immer machst, Mann. Mach's einfach, mach! Wieso macht das nicht? Fick dich! Ficke! Ran! Ran, Schlampe! Ran doch! Nein! Oh. Ich schwimme irgendwo hin. Ich sehe nichts! Fuck! Fick dich! Friss! Da! Du blöde, hässliches Tentakel, Scheißvieh, Mann. Grusige Missgeburt. Nein, Monster hat gewonnen, nee. Schiff zerstört. Schließe ein Matchup, habe ich gemacht. Lazarus Gerät. Aha. Okay. Ja. Ja, bin ich bereit. Ich bin so bereit, ich bin so bereit, ich bin so bereit. Meine Mandel auch ist so bereit, er ist so bereit, er ist so bereit, hebt der Fuß auf. Ganzen Härte. Ich will es ein Monster. Ok. Annehmen. Technora. Okay. Alles klar. Technora. So. Geisterfalle, Arena. Gib dem aufs Fressbrett. Hm? Langweilig. Mach etwas. Ich bin ein Ladebildschirm, ich mach gar nichts. Hä, geht ja. Wo ist mein Ritsch? Da, ich habe Ritsch gefunden. Für alle Nichtkiffer beim Zuschauen. Das Ritsch ist das, wo man das Gras rein tut, dann tut man es ein bisschen hin und her drehen. Und dann hat man verriebenes Gras, ja. So wie eine Art Mörser. Mörser, keine Ahnung. Ihr wisst, was ich meine. Das Ding, wo man so kann Kräuter verstampfen und so. Nur, dass es das auflockert und nicht verstampft. Ja. Oh! Oh! Oh, nice! Oh! Oh! Ich bin im Monster! Ich haue auf Fressbrett! Kraken. Kraken Ältester. No, Geist. Phase 2. Verbessere alle Fähigkeiten des Kraken und schalte den Geist frei. Okay. Oh! Behemoth! Oh! Das Ding sieht böse aus, das sieht gross aus, das sieht hässlich aus. Ich bin gern gross und hässlich. I! Das ist mir zu hässlich. Da, bist du ein grusiges Viech, Mann. I! Meteor Goliath. Okay. Ja, komm, nehmen wir den Krakenältesten, Mann. Blitzschlag. Oh, das stimmt aber geil. Machen wir Taste da und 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 Taste da nochmal so. Oh! Gern. Erhöht die Klappergeschwindigkeit. Geil. Okay. Alles klar. Gibt's aufs Maul! Ih, Mann, was bist du denn für eine grusige Fotze, ey? Alter, wer fickt so etwas, Mann? Scheiße. Grusig. Stell dir vor, die holt er mit der Hand ein. Nein, mach's gescheiter nicht. Stell dir das nicht vor. Egal, wer gerade zuläuft. Stell's dir einfach nicht vor. Eklig. Ich bin ich Krakenältester. Bitches. Erster Kampf. Bereit? Lauf! Lauf! Lauf, mein Kleiner, lauf! Bäm! Irgendwie kann ich doch die nicht auch auffressen, oder? Finde Nahrung. Au! Au! Nicht tun! Böse! Aufs Maul! Aufs Maul, Junge! Aufs Maul! Ja, und jetzt kann ich den doch so vergessen, oder? Irgendwie. Oder nicht? Wow. Alles klar, Bitches. Umbringen! Los! Töte! Töte! Töte, mein Schatzi! Töte! Friss! Friss! Friss all die Scheiße, Mann! Friss das! Du Hure! Ah was, die haben das Fotzengesicht wieder belebt. Ihr Schlampen, ihr Verdammten. Ich kann jetzt vergessen. Alter, irgendwie hat man doch können vergessen, wie ist jetzt der Scheiß gegangen. So, oder? Nein, das ist Schleichen, das ist Jumpen, das ist... Ach, keine Ahnung. Boom! Ah, ich bin bald tot, was für ein Scheiß! Das Spiel ist scheiße. Oh Mann, so ein Scheiße. Alter, es sieht aus, als würde die Scheißdinger gar nicht bringen, Mann. Vergiss es. Du Arsch. Du blöde missgeburte Dreckswichserhund, Mann. Ich wette, dein Vater ist so einer, wo Esel fickt, ja? Mhm, steht sicher drauf. Oder kleine arme Schweinli, Mann. Wichser mich wie ein Schwein. Beweg dich, du Drecksack, Mann! Und jetzt hau drauf! Hau drauf! Wo ist der Heiler, Gottverdammte Scheiße, Mann? Ich muss erst den Heiler brauchen. Da, der doch, das ist der Heiler. Stirb! Stirb! Tot! Drecksack, Mann! Glaub mir, dich belabt niemand wieder, du elender Bastard, Mann! Du auch nicht, du belabst da niemand! Hast du verstanden? So, Leute, so nicht anders, Mann! Bam, das ist der Falsch. Alter! Ey, Leute, das ist echt nicht cool, Mann. Hör auf, dich immer aufheilen, die elende Drecksbastard, du Verdammte! Geht ja, Mann. Jetzt, da, down! Hurensohn! Down! Down! Nein! Du elende, verfickte Scheiß-Dreckskröte! Ficken sollte man die! Ficken! Jawohl! Also, ich muss sagen, ich bin nicht begeistert von dem Spiel. So gar nicht. So überhaupt nicht. Ich finde das Spiel ziemlich scheiße. Gut, vielleicht liegt es auch daran, dass ich da nur mit irgendwelchen Spastis spiele, die das Spiel schon in- und auswendig kennen. Okay, der eine zumindest. Aber ja. Ich würde sagen, ich habe fett Anschiss, um das weiterzuzocken. Darum beende ich mal kurz den Stream und mache nachher einen neuen. Ich würde sagen, ich zocke nur eine Runde Battlefield 1. Ja, sonst muss ich dann natürlich wieder irgendwelche Story Games bringen, so, weil das ist im Moment so das, was ich bekomme. 1 zusammen gehen können. Weil er steht nicht so wirklich auf Shooter Games. Ich, keine Ahnung, das ist mir irgendwie ein bisschen zu blöd. Vielleicht ist es ja nachher mit ihm cool. Keine Ahnung, mal schauen. Aber ja, eben, für den Moment würde ich sagen, ja, zwar, soll ich beenden, soll ich nicht beenden? Nee, weiß ich nicht. Schauen wir mal. Haben wir einen Zuschauer? Können wir da jemanden fragen, was wir sollten machen? Ich sehe gar nicht, ob ich irgendeinen Zuschauer habe oder nicht. What the fuck? Okay, ja, egal. Dann, ich sage, ja, nein, ich beende. Schieß mich wirklich an. Ich mache dann vielleicht nachher eben nochmal mit dem Kollegen. Aber bis dann würde ich sagen, gibt's noch ein Battlefield 1 Stream. Auch dort bin ich übelst scheiße, wirklich. Aber immerhin besser als da. Also, bis dann. Ciao zusammen und danke fürs Zuschauen. Wo kann ich die Übertragung beenden?